. . . . . . . Ha, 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 ha! Guten Auflebel, liebe Leute, meine Damen und Herren, der Güller Süd, hallo, bei Inners Nacht, ich freue mich, dass ihr da seid! Ha, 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 ha! Mein heutiger Gast ist der Hubo Egon Erwin, schlag mich tot, der Balder! Applaus, Applaus! Dankeschön, Dankeschön! Wir sehen sowas von Bett, hallo, Ida! Hallo, Hugo, schön, dass du da bist! Apropos, schön, wie schön, dass du geboren bist! Ja, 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 ja! Wir hätten dich sonst erworben! Hey, sag mal, Hugo, was willst du trinken? Einen Pilz! Einen Pilz! Super! Hör mal, weißt du, ich glaube ja, dass du... Hey, ein Bett im Kornfeld, das ist immer frei, denn es ist sonder! Und ein Rotwein! Red, red wine, it's off to you! Ha, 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 ha! Mensch, Ida, das erinnert mich bei dir ein bisschen an die Hit-Gedanken. Ha, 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 ha! Und du siehst aus wie so ein toller Staubsauger-Meutel! Ha, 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 ha! Oh, ich glaube, da brauch ich doch noch einen Gin-Tonic! Aber ohne Tonic! Sag dir mal zum Arzt! Lieber nicht, da tut mir wieder neuner Hintern weh! Ha, ha, ha! Dann will ich noch ein Mist gehen! Johnny Walker, du hast mich nie enttäuscht! Johnny, du bist mein bester Freund! Jungs, ihr seid super! Ha, ha, ha! So, kommen wir mal zu den Zuschauerfragen, was haben wir hier? Oh, die ist gut! Die ist auch gut! Ha, die ist blöd! Wie alt bist du eigentlich? Fragezeichen! Ja, eine schöne Frage für 500 Euro aus Hamburg! Achtung, pass auf, kommt da nicht drauf! Ich weiß es selber nicht! Denn als mich Gunther von Hagens damals in einem weiten Körbchen vor der Tür gefunden hat, da sah ich schon genauso aus wie heute! Prost! Ha, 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 ha! Und ich hatte gedacht, du bist längst tot! Mit Sech, mit Sech! Heute hab ich mir viel gelacht! Denn wir sind bei Inas Lach! Ha, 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 ha! Ja, was darf man hier eigentlich anerauchen? Scheiß, der Klabauter Mann in die Kombüse! Quats, weg den Dreck! Smoke in der Kneipe! And fire in the sky! Ah, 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 ah! So, da gehts doch wieder was zu trinken! Sag mal Hugo, du haust aber auch ganz schön was weg, alter Schwede, apropos Schwede. You are my dancing queen, young and sweet, only 17. Hab ich dich schon gefragt, was du trinken willst? Nee. Daraufhin sagt der eine zum anderen, Achtung, pass auf, jetzt wird eingeloggt. Lass mal stecken, auf meinem Maiskolben ist doch so dick Butter drauf. Gutti, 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 Gutti. Apropos Gutti, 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 wenn man hier den Obstsalat wegkommt, guck mal was vernünftig ist, lecker Bommalunda. Ah, eisgekühlter Bommalunda, Bommalunda, eisgekühlt, eisgekühlter Bommalunda, Bommalunda, piss warm. Ah, ich kann nicht mehr. Ah, mein Arzt hatte ja gesagt, ich soll weniger saufen, meine Leber ist frattig. Ah, Leber ist viel, blindarm, brauchst du nicht. Ah, blindarm, der will, oder? Switch. Switch. Switch.